So, ich muss irgendwie da der dritte Teil von dem Dings finden. Hä? Von der Einladung. Ich probiere mal, mit der Frau zu reden da. Entschuldigung. Beim Gleichgewicht. Wo seid ihr denn hergekommen, hä? Ich hab euch nicht gesehen. Was wollt ihr? Ich will keinen Ärger. Dieses Stück Papier, das ihr zerrissen habt. Habt ihr die andere Hälfte noch? Welches Stück? Das Flugblatt der Nationalen Front? Wieso? Wer seid ihr? Jemand, der auf eurer Seite steht. Ich weiß nicht. Für mich klingt ihr wie ein Asadi. Was wollt ihr mit dem Flugblatt? Lange Geschichte. Ich muss einen Verräter finden. Jemanden, der die Sache der Rebellen verraten hat. Oh, ach so. Naja, wenn wir es dadurch dem Abschaum von der Nationalen Front heimzahlen können, dann gern. Gut. Nehmt es. Und das Gleichgewicht segne euch dafür, dass ihr den Dreckskerlen entgegentretet. Okay, danke schön. Sehr gut. Jetzt kann ich das gleich kombinieren noch mit dem. Ehre und... Was steht da? Ehre und... Ehre und Menschsein. Ah, Das ist der Wahlspruch der Nationalen Front. Das muss die Losung sein, die mir Zutritt zur Versammlung verschafft. Gut. Nachts sind nicht viele Leute unterwegs, auch wenn die Straßen sicher zu sein scheinen. In der Nähe des Asadi-Militärs halten die Leute immer noch die Köpfe unten. Sie befürchten wohl das Schlimmste. Also, gehen wir schauen. Jetzt kommen wir nämlich da rein mit der Losung. Ah, Tretet beiseite, Bruder. Bei den Göttern, habt euch an mich rangeschlichen. Blut und Land? Mensch sein. Wir halten das Blut, ich Blut, wir halten Blut, Land, Ehre und Menschsein. Das ist es, woran diesen Leuten angeblich liegt. Sie klammern sich an ihre Parolen wie ein Ertrinkender an Treibholz. Ehre und Menschsein. Glaube und Familie, Bruder. Geht durch, Kumpel. Das Treffen hat bereits begonnen. Falls ihr noch keine Rede von Herrn Hilleris erlebt habt, steht euch ganz schön was bevor. Der Mann ist ein Beispiel für uns alle. Alles klar. Oh, du. Brüder, Schwestern, Verwandte, ihr tapferen, bescheidenen Menschen, willkommen zu dieser Versammlung der Nationalen Front für Glaube und Familie. Ja, danke, dass ihr heute hier seid. Danke, dass ihr eure Zeit opfert. Danke, dass ihr euch an diesen düsteren Platz wagt auf eurer unermüdlichen Suche nach der Wahrheit. Ja, oh ja, trotz der selbstlosen Arbeit unserer Wohltäter lauert der Feind da draußen in den Schatten. Seht euch um, seht hin, fürchtet ihn, den Feind, denn er ist nahe. Er ist Ermittle überall. unter den Zuhörern bei der Versammlung der Nationalen Riecht ihr ihn Front. nicht? Dieses fremde Aroma? Magie? Unrat? Es wärmt mir das Herz, euch vor mir stehen zu sehen, für das einstehen zu sehen, was gut und gerecht ist. Ist das für ihn? Glorreich, Verwandte, glorreich seid ihr im Lichte der Göttin. Ja. Muss man vorsichtig sein. Neulich habe ich mit unseren Wohltätern gesprochen. Über diesen Zuzügler, den magischen. An dieser Person gibt es nichts Ungewöhnliches. Ja. Ich sagte ihnen, Nichts sticht sonderlich hört hervor. auf jene tapferen Nein, Leute, eure bei welchem Verwandten, sticht etwas sagte ich. hervor? Menschen vom Magischen in die Knie gezwungen, Da vorne. in den Bankrott getrieben, Da, da. ins moralische Verderben. Einfache, unkomplizierte Nichts Männer sticht und sonderlich Frauen, hervor. in die Irre geführt vom teuflisch-dämonischen Magischen, dem Ich Nekromanten. bin zu weit weg, um einen Ich richtigen sagte Eindruck ihnen, wir dieser müssen Person ihm zu bekommen. entgegentreten, sagte ich. Jetzt, sofort. Ich bin zu weit Wir weg, müssen um uns einen versammeln. richtigen Eindruck hinter dieser unseren Person zu Wohltätern, bekommen. hinter den unseren. Ah, Und ich sagte ihnen, was ihr braucht, sagte ich, was sie brauchen, was wir brauchen, ist jemand, der aufsteht und für Sie die summt Sache der etwas vor Menschen sich spricht, hin. der wahren Merkuria. Ich erkenne die Melodie. Jemand, der keine Angst hat vor schönes dem Magischen Wiegenlied. und seinen Das fremden Wiegenlied. Sprachen. Ja. Ihr kennt Ich mich. bin zu weit weg, um Ihr einen kennt richtigen mich. Eindruck dieser Person zu Ihr bekommen. wisst, ich Sie erstrebe summt weder etwas vor Ruhm sich noch hin. Reichtum. Nur Ich die erkenne Wahrheit, die Melodie. das Licht. Ein Ich will schönes Gerechtigkeit für tapfere, bescheidene Menschen wie euch. Ja. Sie riecht ganz leicht Ja. nach gesalzenem Fleisch. Ja. Vielleicht Ich stehe arbeitet sie hier in einer als euer Metzgerei. Diener vor euch. Metzgerei. Ich stehe hier als euer bescheidener Diener vor euch. Bald wird die Stadt einen neuen Rat wählen. Bei der Einen Göttin. neuen Anführer. Dieser Mann hat Jemanden, einen der starken Verantwortung für die Eigengeruch. Gesetzeslosigkeit Er kann seit in diesen Monaten nicht düsteren die Kleidung Gassen gewechselt übernehmen wird. Oder gebadet haben. Unsere Wohltäter leisten Großes. Mutige, wichtige, Atmung ist rühmliche Arbeit unregelmäßig leisten und sie. flach. Aber Er sie sollte einen können Arzt nicht überall aufsuchen. sein. Sie können euch nicht alle vor euren finsteren Nachbarn schützen. Und wo die Asadi es nicht schaffen, wo ihr Licht nicht hinreicht, dort kann die Stadtwache helfen. Nehmt etwa Er muss diese Unterkleidung aus Papierdrachen, Leder die gerade tragen. über uns fliegen. Sie macht unangenehme, Ja. knarrende Geräusche. Oh, Diese Ah, das- blasphemischen Konstrukte. Eine Beleidigung aller anständigen, bescheidenen, hart arbeitenden Menschen. Symbole der magischen. Symbole der. Er riecht nach Lavendelöl. Der Dreikeen. Vielleicht ist er Arzt. Arzt. Pfui! Blasphemischer Verrat an der gesamten Menschheit! Pfui! Unsere Wohltäter, die Asadi. Er hat die seltsame Sie können und nicht nervige überall Angewohnheit, eingreifen, ständig mit der jedes Zunge zu treulose schnalzen. Kind einsperren. Sie haben Wichtigeres zu tun. Das Und ist die Aufgabe der Stadtwache. Aber was macht die Stadtwache? Er riecht nach Sie hält Tabak. gute, Eine ehrliche, Asadi-Variante, einfache Menschen wenn davon meine ab, Nase mich nicht Gerechtigkeit zu täuscht. üben. Hami Sie rauchte das verhindert, immer. dass wir den Magischen, diesen Zuzügler, für seine Nekromantie und Illusionen bestrafen. Er riecht Erst nach letzte Rosenwasser. Nacht wurde ein Das ist junger recht Verwandter angenehm, von uns um in ehrlich zu Ketten sein. gelegt, weil er einen Magischen redlich züchtigte. Stimmt. Einen, der die Schwester unseres Verwandten verzaubert hatte. Sie hatte sich mit dem Magischen eingelassen, besessen von dunkler Lust. Widerlich! Und unser Verwandter Er riecht landet nach im Tabak. Verlies, weil er tut, was Eine gerecht, Asadi-Variante, anständig, wenn meine Nase moralisch mich nicht ist. täuscht. Ja. Hami rauchte Ja. das immer. Genau das macht die Wache. Sie bestraft tapfere Menschen, die das Richtige tun. Sie versuchen, die Seele Onur eines jungen Hilleris. Mädchens vor diesem Dämon Er führt zu retten, diese die nationale magischen Front für Zuzügler. Glaube und Familie Nein, an. nein, nein. Was muss Die ich jetzt da Stadtwache machen? braucht Führung. Mercuria braucht Führung. Jemanden, der sich dem Magischen entgegenstellt und sagt, bis Er muss hierhin Unterkleidung und nicht aus weiter. Leder tragen. Jemanden, der Sie macht bereit ist, unangenehme, Opfer zu bringen, knarrende ein paar Geräusche. Nägel einzuschlagen, um ein Haus zu bauen. Die Wache will keine Nägel einschlagen, kein Haus bauen. Dafür ist ihre Anführerin verantwortlich, diese Frau mit den unnatürlichen Gelüsten. Seine Atmung Und ist deren unregelmäßig Vorgesetzte und sind flach. Ja, da Er sollte einen nichts, Arzt da Der ist nichts rückgratlose gesehen, Rat, irgendwie. diese Sklaven des magischen Zuzüglers. Sie summt Was etwas vor können sich wir hin. tun? Es Ich gibt erkenne nur die eine Melodie. Lösung. Ein Den schönes Wechsel. Es Wiegenlied. liegt Den Wechsel. Ja, Die da, habe ich die schon ja. Stimmt für Er hat die Glaube und seltsame und Familie. nervige Angewohnheit, Stimmt ständig für mit der Blut, Zunge zu Land, schnalzen. Ehre und das Sie Menschsein. riecht ganz leicht nach Wählt gesalzenem die Fleisch. nationale Front. Vielleicht und arbeitet wählt sie in euren einer bescheidenen Metzgerei. menschlichen Diener. Meine Wenigkeit. noch etwas. Honor Hilleris. Unter meiner Irgendwo. Führung wird der magische, dieser unmenschliche Bitte. Zuzügler, der finstere Nekromant und Hexer aus unserer Heimat verbannt. Unsere Kinder werden wieder An in dieser Sicherheit Person spielen gibt es nichts können. Ungewöhnliches. Die Tugend unserer Frauen wird An geschützt. dieser Person gibt es nichts Und diese düsteren Ungewöhnliches. Gassen werden vom Lichte der Göttin erhellt. An dieser Person und gibt mit es nichts wohlriechenden Ungewöhnliches. heimischen Kräutern geschmückt. Vielen Dank. Danke, dass ihr alle gekommen seid. Vielen Dank. Oh, Danke, dass ihr gekommen seid. Vielen Dank. Herzlichen Dank. Nein, es ist wichtig, dass wir zusammenstehen. Hand in Hand mit unseren Wohltätern. Ja, ja. Ich spreche regelmäßig mit den Asadi. Ich besuche oft den Turm. Ich habe sogar Ah, mit jetzt unserem sind sie moralischen Deutsch da. Bollwerk, Sami Rahman, gemeinsam gespeist. Niemand sagt, wir müssten unsere Götter aufgeben. Nein, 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 nein. Das Licht der Göttin steht für Aufnahme, nicht für Und der Ablehnung. Heik schnurret, Sie lächelt schnurret, auf alle schnurret, guten Menschen herab. Unser gemeinsamer Feind ist der schmutzige Ja. Zuzügler, der Nekromant, dieser Dämon, der Magische. Um. Darum Ja, geht genug es, gehört um von den dem Kampf Gleich. gegen die magische Verseuchung. Also, jetzt muss ich die Altstadt anscheinend. He? Jetzt sehe ich dann, irgendwie sehe ich dann jemanden, der dort war, der da in der Altstadt ist. Ah. Muss ich schauen. Ja. Machst du da? Ah, die Rohre installieren, hä? Ah, was ist das für ein Teil da? Es gibt hier mehr Dampfmaschinen als je zuvor. Und wir haben immer noch keine Ahnung, wozu sie dienen. Sie sind mit den Röhren verbunden. Und anscheinend auch mit dem Turm. Aber warum? Aha. Okay. Was ist das da? Eine Herberge. Kann ich nicht rein. Jetzt muss ich irgendwie auf dem Marktplatz. He? Wo bin ich da? Und auf die Karte schauen. Ich bin dort und muss zum C. He? Ja, ich bin schon auf dem richtigen Weg. Habe ich da den Hebel? Nein, hä? Da ist ein Tor, das ist auch zu. Hä? Hm. Mu. Laufe ich da her? Barber. Ah. Hallo. Habt ihr euch verlaufen? Es sind doch überall Stadtpläne. Damit solltet ihr euch zurechtfinden. Ich weiss doch. Aber da bin ich vorhin schon gewesen, oder? Ja. Oder wie? Jetzt bin ich da draussen. In die falsche Richtung bin ich gelaufen. Jetzt muss ich einfach aus dem Weg noch. Nicht dort durch den Park. Aus dem Weg noch. Und durch. Und dann durch den Park. Und, ah, da war die, das war. Aber es sieht gut aus, das Städtchen. Friedlich wie zum Abend. He? Tag durch ist eigentlich mehr Betrieb. Hallo Giele. Jetzt muss ich da geradeaus. Ja, sonst gut. Und dann da durch den Park durch. Ist das richtig? Ja, jetzt bin ich dort, geradeaus. Durch den Park durch. Ja. Ah nein, von da unten bin ich gekommen vorhin. Ich muss wieder dort her, oder? Ja. Giele, der sieht mich nicht. Kennst du den vom magischen und dem trächtigen Schwein? Der ist saukomisch. Ich glaube, er fängt so an. Ist ein magischer im Schweinestall oder... Der hat mich nicht gesehen, Giele. Nee, vergiss es. Wo seid ihr gewesen? Rico. Wo seid ihr gewesen? Bei einer Versammlung der Nationalen Front, auf der Suche nach eurem Überläufer. Nur ein Verräter kann einen Verräter finden. Meint ihr, ihr könnt ihn uns zeigen? Kann ich. Na dann los, bevor wir ihn verlieren. Ah, jetzt muss ich den finden, hä? Ja. Jetzt muss ich den irgendwie... Exotische Öle, fremdländische Kräuter, wohltuende Salben, Balsame. Leute. Oh, hallo. Ich habe euch gar nicht gesehen. Ihr seid irgendwie undeutlich. Bestimmt nichts Magisches. Muss am Licht liegen. Wahnsinn. In zwei weiß ich das gesehen. Genau nach eurer Bestellung das ist das das gewesen? Ich hab Leckeres aus dem ganzen Nordland und Er riecht nach aus dem fernen Tabak. Assad Ich hier. bin mit diesem besonderen Geruch nicht vertraut. Wahrscheinlich eine Sorte aus dem Aber Norden. das war doch der gewesen. Es hat doch einer gehabt, der nach Tabak hat gerochen hat. Dort. Etwas, das euch bis zum Tee über die Runden hilft. Ein Was ist das? Mitternachtshappen, frühes Sind der beschuldigt oder was? Heisst es das? Ich will den nicht beschuldigen. Der war es gewesen, nach Tabak, oder? Oder echt nicht? Du der? Geräuchertes Elkwannfleisch, eingelegter Garnelenkäse. Sein Atem ist schwer und knuspriges feucht. Butterblatt. Und alles in einem krossen Hefebrötchen. Gaumenfreuden, Jetzt soll ich das gewesen. Da kann ich nicht beschnüffeln. Fremdländische Kräuter, wohltuende Salben, Balsame. Magischer. Magischer. Einer von denen war es gewesen. Weiss es. Er riecht leicht nach Kampfer Etwas, oder das wie die euch bis Kiefernwälder zum Tee im über die Norden. Runden hilft. Vielleicht Ein ist es Mitternachtshappen, Lavendel. Frühes Frühstück. Ich biete auch einige Sorten kräftigen Käse an. Sie haben viele frostige Winter und heiße Sommer überstanden. Und das hat ihnen nichts ausgemacht. Nachts nehme ich sie ins Bett, verbessert den Geschmack. Ja. Ihr seht nicht aus wie meine üblichen Kunden. Ihr seid viel größer und irgendwie undeutlich. Denkt an mich, wenn ihr wieder Kohldampf habt, ja? Na los, Kien. Zeigt uns den Verräter, wenn ihr könnt. Ja, welcher ist es? Ich weiss nicht welcher. Erzählt euren Der, der nach Freunden Tabak davon. riecht. Er riecht leicht nach Kampfer Hier oder gibt wie es die Nee, leckere das Zauberschnitten. Vielleicht ist es Lavendel. Ich glaube, das ist der mit dem Tabak da. Nordland und aus dem fernen Assad hier. Den kenne ich nicht. Sein Atem ist schwer und feucht. Ja. Sag einfach mal einen, vielleicht. Tee über die Runden Vielleicht habe ich Schwein. Ein Mitternachtshappen, Bereit, die Zauberschnitterei genau nach eurer Bestellung auszuführen. Er riecht nach Ich glaube, Tabak. das ist der Ich gewesen. bin mit diesem besonderen Geruch nicht Erzählt euren vertraut. Freunden davon. Wahrscheinlich eine Ich Sorte hab aus dem Leckeres Nordland. aus dem ganzen Ja, ich Zauberschnitten. probiere Hier einfach gibt mal. es leckere Zauberschnitten. Sagte Mann! Was ist denn los? Hilfe! Hilfe! Häppchen, Gaumenfreuden, Leckerbissen. Was ist passiert? Ist es falsch gewesen, hä? Oder was? Etwas, das euch bis zum Tee über die Runden hilft. Oh. Ein Mitternachtshappen, frühes Frühstück. Habe ich echt richtig genommen? Ich weiss es nicht. Aber ich vermute mal. Keine Ahnung. Ja. Muss probieren, fertig. Muss probieren. Also, was muss ich jetzt noch? Maulwürfe finden. Häppchen, Gaumenfreuden, Leckerbissen. Die ist Zwielichtskei. Okay. Oder im Hafenbereich. Okay, ich muss mal schauen. In einem Wortenplan. Ja, ich weiss nicht, ob das jetzt richtig ist. Kräuter, wohltuende Salben, Balsame. Wo ist der G? Magic Ghetto. Mein Stand ist immer geöffnet, Tag und Nacht. Das G, hä? Also muss ich da anfangen. Aber ich muss oben durch. Oder da. Oh. Exotische Öle. Aber von da bin ich gekommen, oder? Von hier bin ich gekommen. Ich muss auch dort rüber, irgendwie. Irgendwie dort rüber muss ich kommen. Aber ich kann nicht mit einem Boot gehen, oder? Nein. Oder da? Ah, da kann ich nicht durch. Okay, ich muss oben durch. Eine Kehre machen. Ja, jetzt bin ich da ganz unsicher, ob jetzt das der richtige war. Weil der andere, der so schwer geschnauft hat, der könnte so gewesen sein, im Prinzip. Ich weiss es nicht. Lassen wir uns überraschen. Wahrscheinlich einen fälschlich beschuldigt, das wollte ich schon nicht. Eigentlich. Da kann ich nicht durch. Schade. Da kann ich nicht durch. Ich muss irgendwo da zum Hafen kommen. Nächste Woche komme ich zum ersten Mal. Niemand, Er ist da. Du siehst mich nicht. Ah, das ist sicher hier irgendwo. Ah, was ist da? Schwarzpulver. Leviathanöl. Wegen dieser kostbaren Flüssigkeit werden die riesigen Bestien gejagt. Man verwendet es als Leucht- und Schmiermittel. Kann ich da etwas mitnehmen? Sind wir sonst noch da? Ja, das ist so ruhig alles. Ah. Ah, das sieht nach einem Ding aus. Schwarzpulver. Ah. In diesem Fass ist Schwarzpulver. Sie verwenden es für die Musketen und Kanonen. Es ist ein sehr wirksamer Sprengstoff und ein gutes Treibmittel. Nehmen wir ein bisschen etwas, ja. Eine Handvoll sollte genügen. Ja, gut. Hey, ihr da! Ah, jetzt bin ich wieder draussen. Ah, jetzt könnte ich das im Prinzip da drin tun, oder was? Auf was? Nein, kann ich nicht verwenden da. Kann ich nicht machen. Irgendwo muss ich jetzt... an die Lieferung. Die Lieferung muss ich zerstören da unten. Das ist doch die Lieferung da. Ich muss aufpassen, dass sie mich einfach nicht sieht da. Wo ist er? Aufpassen, dass sie mich nicht sieht. Wo ist er? Dort ist er. Ja. Gegenstand platzieren. Ja. Schwarzpulver platziert. Jetzt sieht er mich. Ja, jetzt sieht er mich. Was macht ihr hier? Ich sehe. Hey. Aber jetzt habe ich das schon platziert, ja? Jetzt muss ich das noch anzünden, irgendwie, hä? Irgendwie mit der Fackel oder so, oder was? Muss man etwas zum Anzünden haben? Ah. Ah. Stahlnägel. Aus dem westlichen Asadi importiert, vermute ich. Damit werden die Röhren in der ganzen Stadt befestigt. Ein Nagel, frisch aus der Stahlmühle. Dafür könnte ich Verwendung haben. Was hat's da sonst noch? Was hat's da sonst noch? Die sieht mich ja gar nicht. Die schleichen da einfach ein bisschen rum. Irgendwie muss ich etwas haben, wo ich ein bisschen Feuer machen kann. Irgendetwas? Nein. Tauchen? Kann ich nicht. Irgendwie etwas, was ich anzünden kann. Ah, was ist da gewesen? Die Röhren werden sowohl hier als auch in Assadir hergestellt. Und man bringt ganze Schiffsladungen her. Sie brauchen sicher Tausende, um die ganze Stadt abzudecken. Ah, was ist da? Ah, das sind auch die Metallröhren, hä? Ich bin sicher, wir werden noch früh genug mehr über die Röhren erfahren. Derzeit müssen wir uns um anderes kümmern. Sind wir da in der Kiste? Der Aufschrift zufolge sind in dieser Kiste Steinschlossteile. Nimm mal etwas. Ah. Feuersteinteile für die Steinschlossmuskete. Oh, kann ich die kombinieren? Den zurück kombinieren mit dem. Das gibt doch einen Funken her, oder? Es gibt doch einen Funken. Irgendwie. Ja, ich kann noch mal da hoch gehen. Da ist da in dem Fass etwas. Ne? Ich kann noch da hoch schauen. Hallo? Hä? Was ist da? Rooster and Kitten. Hä? Was ist denn da oben? Eine Taverne? Irgendwie. Okay. Ist da irgendwie etwas, ein Kerzchen oder so, wäre auch cool. Hm. Was war das gewesen? Ja, ja. Ulvik hat nicht gerade die anspruchsvollste oder vornehmste Kundschaft. Und ich bin sicher, er ist froh darüber. Kann ich mit dem reden? Willkommen im Rooster and Kitten, guter Mann. Ihr möchtet mit eurer Bestellung vielleicht noch warten, bis eure Freunde hier sind. Hm, vielleicht, also. Kann ich da noch hoch? Es ist da in dem Fass nichts. Da kann ich auch nicht, hä? Hä? Ich sollte nach Hause gehen. Noch einen. Einen für unterwegs. Ein bisschen dort. Der Kaplan und die Hexe, die hatten 6 Schnäpse, dann gingen sie fröhlich spazieren. Der Mann hielt ne Rose, sprach, ich spür es in der Hose. Doch die Frau wollte nur konversieren. Dieser Platz ist besetzt. Sind genug Plätze frei. Kein Mangel an Sitzplätzen hier, aber diesen gibt's nicht, Kumpel. Okay. Und da, was bist du für ein? Wenigstens ist es keine wilde, lärmende Menge. Ulvik hält sie im Zaum. So. Das war nichts da oben. He? Dass ich da nicht rennen kann, das ist blöd. Komm, gib Gas. Das Gleichgewicht sei verflucht. Morgen werde ich das spüren. Da kann ich genauso gut noch ein paar trinken. Bin eh schon völlig im Eimer. Ich sollte nach Hause gehen. Noch einen. Einen für unterwegs. Ein bisschen dort. Der Kaplan und die Hexe, die hatten sechs Schnäpse, dann gingen sie fröhlich spazieren. Der Mann hielt ne Rose, sprach, ich spür's in der Hose, doch die Frau wollte nur konversieren.